Pierre A. Ergansen sie die Sätze. Ich freue mich schon auf den neuen Job im Café. Die netten Kollegen habe ich schon kennengelernt. Sie sind alle sehr sympathisch. Nur den bekannten Koch kenne ich noch nie dan bin ich gespannt. Hoffentlich ist nett. Alle sagen, dass das Essen sehr gut ist. Die Kuchen sind besonders lecker. Ich hoffe, dass ich den berühmten Schokokuchen auch bald probieren kann. Zum Glück muss ich nicht mehr einkaufen. Die richtige Kleidung für die Arbeit habe ich schon und das Weißhemd ist frisch gewaschen. In das Café kommen Gäste aus der ganzen Welt. Next. B. Notieren Sie das Gegenteil. Jetzt bin ich seit einer Woche endlich in Rostock. Ich gehe gern zum alten Hafen und sehe die großen Schiffe. Mhm. Heute Abend gehen ich mit einer Kollegin in das gute Restaurant am Hafen. Mhm. Da gibt es die bekannten Fischspezialitäten. Ich Mhm. glaube, ich nehme den kleinen Fischteller. Mhm. Und meine Kollegin hofft, dass der freundliche Kellner wieder da ist. Mhm. Und dann trinken wir im schönen Restaurant noch eine Limonade. Sie machen sie dort selbst sehr lecker. Okay. Okay. Äh, C. Welche Adjektiv ist richtig? Kreuzen Sie an. 1. Die schöne Altstadt von Rostock liegt näher beim interessanten Stadthafen. Bener nggak, Kak? Mhm. Good. 2. Im Zentrum ist der neue Markt. Is there neue Markt? Karena ini pakai is, berarti dia nominatif. To be itu selalu diikuti dengan nominatif ya. Neue. Iya, neue kan, Kak? 3. Besuchen Sie Audi bekannte Kirche St. Marin. Plus. 4. Im historischen Museum finden Sie Informationen zur Geschichte von Rostock. Good. 5. Die gemütlichen Lokale am Stadthafen laden zu einer Pause ein. Mhm. 6. Möchte Sie shoppen gehen? In den schönen Geschäften in der Kroffeliner Straße finden Sie alles. Oke, good ya. Very good. Bagian adjective declination udah oke ya? Oke, Bisa Kak. ya? Nanti sisanya kamu kerjain sendiri ya. Oke. Next, saya ke selanjutnya yaitu bagian 5. Sedikit yaitu tentang Das muss ich erledigen ya. Tuh, gimana caranya saya hapus ini ya? Oh, oke. Nah, Ini umum sebu ya, Kak? Kursbu. ya. Hier bei der Bank, bei der Behörde und bei der Polizei. Ketika kita di bank, ketika kita di polisi, maupun kita di pejabat ya. Maksudnya di kantor sipil ya. Was macht man,
Was mach man dort? Apa sih yang kita biasa lakukan? Nah, masing-masing di sini kita akan coba bahas. Ein Personalausweis. Kira-kira di mana ini? A, B, oder C? Machen Sie. Was hast du denn gemacht hier, wenn Sie vielleicht hier bei der Behörde, bei der Bank oder in Polizei? Kannst du denn vielleicht sagen, ein Personalausweis beantragen? Itu kira-kira di mana kita akan lakukan? Kalau kita mau mendaftarkan diri, bikin identitas di mana? Di Teller ya, Kak? Di by the Behörde. Kan kalau kita mau bikin KTP, SIM, Oh oke, iya, Personalausweis ya. Nah, next, einen Betrag überweisen. yang B in der Bank. Genau. Und dann hier melden, dass man die Geldbörse verloren hat. Verloren di Polizei. Polizei, genau, ya. Papiere zeigen, Di sama juga di Polizei ya, Kak? bisa. Atau kita mungkin bisa di Polizei atau di Ausweis, by Behörde juga boleh ya. Ein Mm-mm. Konto eröffnen, Bank. Bank auch ya. Und Führerschein abholen. Di Samsat ya biasanya. Mm-mm. Polizei kali ya, lebih tepatnya. Polizei. Ya, Ya. oke. Einen Kredit beantragen. Bank. In der Bank, Bank. mau ya. Sorry, bank. Und einen Vertrag unterschreiben. Bank bisa ya, Kak? Pasti di bank ya, karena kontrak ya. Und Mm-mm. auch den Pass verlängern. Di Buro ya. Di apa tadi, Kak, yang A itu gambarnya? Beamte ya, Behörde ya. Sebagai Behorde. Iya, ya. Behorde. Oke. Ein Diebstahl melden. And melden. Oh, Polizei. Genau. Yang terakhir dokumen für die Einbürgerung abgeben udah pasti di Behorde. Behörde ya. Nah, Behorde. wir hören zusammen hier drei Gespräche. Bitte notieren Sie, welche Situationen passiert und beschreiben Sie dann hier diese Situationen. Ja, und Sie wiederholen noch einmal, antworten Sie dann, welche Satz passt zu beschreiben für jede Bilder. Okay? Ja, für jede Betul. Bilder lagi. Kom. 15 tuh setelah sebentar. Hmm. Oke. Sebentar.
Gespräch A. Nummer 43 zum Schalter 4, bitte. Nummer 43, Schalter 4. Morgen. Guten Morgen. Ich brauche einen neuen Pass. Haben Sie Ihren alten Pass, ein Foto und das Formular? Ja, hier bitte. Gut. Jetzt muss ich noch die Angaben im Formular prüfen. Die Adresse ist immer noch Seidengasse 4a, Frau Nowak. Ja, Wie alt ist das Foto? das ist ganz neu. Ich war letzte Woche beim Fotografen. Auf der Rückseite ist auch das Datum. Wann bekomme ich den neuen Pass? Ich brauche ihn bald. Das dauert maximal eine Woche, meistens sind es sogar nur 5 Tage. Sie können auch einen Expresspass in 2 Tagen bekommen, aber das ist teurer, das kostet 100 Euro. Der normale Preis ist 75,90 Euro. Eine Woche ist kein Problem. Überweisen Sie den Betrag am besten noch heute. Ja, das mache ich. Gut, dann brauche ich hier Ihre Unterschrift. Und dann noch Ihre Finger. Gespräch B. Guten Tag, was kann ich für Sie tun? Meine Bankkarte ist weg. Haben Sie die Karte verloren? Nein, ich wollte Geld abheben und der Automat hat meine Karte nicht zurückgegeben. Ich habe die PIN vergessen und 3-mal falsch eingetippt. Wo und wann ist das passiert? Gerade jetzt, direkt hier am Eingang. Wissen Sie Ihre IBAN? Die IBAN weiß ich nicht auswendig. Aber meine Kontonummer ist 812 409 211. Moment, das haben wir gleich. Volksbank Wien 812 409 211, richtig? Ja? Herr Christian Wager? Ja, genau. Ich kann die Karte leider nicht aus dem Automaten holen, Herr Wager. Aber Sie können sie morgen ab 9 Uhr bei uns abholen. Geht das nicht früher? Nein, leider. Und bringen Sie bitte einen Ausweis mit, den Pass oder den Personalausweis. Aber noch eine Frage. Brauchen Sie auch eine neue PIN? Nein, jetzt weiß ich die Nummer wieder. Aber leider zu spät. Gespräch C. Ja, bitte? Ich möchte einen Diebstahl melden. Man hat mir die Geldbörse gestohlen. Meine Kollegin ist gleich für Sie da. Danke. Guten Tag. Was ist das Problem? Man hat mir die Geldbörse gestohlen. Wann und wo ist das passiert? In der U-Bahn-Station am Karlsplatz. Vor circa 15 Minuten. Da müssen wir ein Protokoll machen. Ihr Name? Lars Ziegler. Ziegler mit IE? Ja. Haben Sie einen Ausweis dabei? Nein, der ist auch in der Geldbörse. Was war denn alles drin? Mein Personalausweis, die Bankkarte, die Kreditkarte, der Führerschein und ungefähr 150 Euro. Wie ist das passiert? Ich bin aus der U-Bahn ausgestiegen, aus der U1. Und da waren viele Leute. Jemand hat an meiner Jacke gezogen und ist gleich weggelaufen. Einmal. Vera. Da. Ist 22 Uhr? Nummer 43 zum Schalter 4, bitte. Nummer 43, Schalter 4. Morgen. Guten Morgen. Ich brauche einen neuen Pass. Haben Sie Ihren alten Pass, ein Foto und das Formular? Ja, hier bitte. Gut. Jetzt muss ich noch die Angaben im Formular prüfen. Die Adresse ist immer noch Seidengasse 4a, Frau Nowak. Ja, Wie alt ist das Foto? das ist ganz neu. Ich war letzte Woche beim Fotografen.
Auf der Rückseite ist auch das Datum. Wann bekomme ich den neuen Pass? Ich brauche ihn bald. Das dauert maximal eine Woche, meistens sind es sogar nur 5 Tage. Sie können auch einen Expresspass in 2 Tagen bekommen, aber das ist teurer, das kostet 100 Euro. Der normale Preis ist 75,90 Euro. Eine Woche ist kein Problem. Überweisen Sie den Betrag am besten noch heute. Ja, das mache ich. Gut, dann brauche ich hier Ihre Unterschrift. Und dann noch Ihre Finger. Gespräch B. Guten Tag. Was kann ich für Sie tun? Meine Bankkarte ist weg. Haben Sie die Karte verloren? Nein, ich wollte Geld abheben und der Automat hat meine Karte nicht zurückgegeben. Ich habe die PIN vergessen und dreimal falsch eingetippt. Wo und wann ist das passiert? Gerade jetzt, direkt hier am Eingang. Wissen Sie Ihre IBAN? Die IBAN weiß ich nicht auswendig. Aber meine Kontonummer ist 812 409 211. Moment, das haben wir gleich. Volksbank Wien 812 409 211. Richtig? Ja? Herr Christian Wager? Ja, genau. Ich kann die Karte leider nicht aus dem Automaten holen, Herr Wager. Aber Sie können sie morgen ab 9 Uhr bei uns abholen. Geht das nicht früher? Nein, leider. Und bringen Sie bitte einen Ausweis mit, den Pass oder den Personalausweis. Aber noch eine Frage. Brauchen Sie auch eine neue PIN? Nein, jetzt weiß ich die Nummer wieder. Aber leider zu spät. Gespräch C. Ja, bitte? Ich möchte einen Diebstahl melden. Man hat mir die Geldbörse gestohlen. Meine Kollegin ist gleich für Sie da. Danke. Guten Tag. Was ist das Problem? Man hat mir die Geldbörse gestohlen. Wann und wo ist das passiert? In der U-Bahn-Station am Karlsplatz. Vor circa 15 Minuten. Da müssen wir ein Protokoll machen. Ihr Name? Lars Ziegler. Ziegler mit IE? Ja. Haben Sie einen Ausweis dabei? Nein, der ist auch in der Geldbörse. Was war denn alles drin? Mein Personalausweis, die Bankkarte, die Kreditkarte, der Führerschein und ungefähr 150 Euro. Wie ist das passiert? Ich bin aus der U-Bahn ausgestiegen, aus der U1. Und da waren viele Leute. Jemand hat an meiner Jacke gezogen und ist gleich weggelaufen. Okay, schön. Was passiert hier bei der Bank, bei Behörde und auch in der Polizei? Oke, Kak. Ja, komm. Em, untuk yang pertama, Mhm. mm, dia tuh mau buat ini ya, Kak, paspor baru, Ja, neue Pass. neue Pass. Und dann bei der Terus, Bank? ya bayar bank, yang nomor B, dia Herfraga kan Morgan seine Bankkarte abholen. Oke, ya. Der Automat hat die Bankkarte nicht zurückgegeben, jadi ATM-nya kartunya tinggal di situ Hilang. und er fragt bei dem Bank. Ja, oke. Die letzte bei der Polizei? Herr Ziegler Mhm. zeigt der Polizin seinen Ausweis. Oke, gut ya. Sebenarnya di bei der Polizei itu ya man möchte ein Diebstahl anzeigen ya. Jadi dia ingin menunjukkan sebuah pencuri ya
yang mencuri Geldbörsenya ya. Oke, kan? Oke. Ya. Dan here nochmal letzte Grammatik, das ist preposition ya. Preposisi artinya adalah kata depan, yaitu mit und ohne. Bedanya apa, Frau? Mit dan ohne. Mit dengan datif, ohne dengan akusatif. Artinya udah pasti beda. Mit artinya dengan, ohne artinya adalah tanpa. Contoh misalnya, ohne meinen Führerschein darf ich nicht Auto fahren. Tanpa SIM saya tidak bisa untuk berkendara. Kenapa ohne Führerschein? Karena Führerschein maskulin. Maskulin diikuti dengan kasus akusatif, maka di sini menjadi meinen. Gitu. Oke? Yang gampang Oke. ya. Ini nomor 2, coba kamu pikirkan. Apa kalimatnya? Ohne meine Bankkarte ich nie Geld abheben. Oh, ohne meine Bankkarte kann ich kein Geld abheben. Oh Kein ya, itu kan ich. kein Iya, itu Kak. negatif ya artinya. Iya, Jadi iya, Kak. Kan coba ich. tambah kann ich kein Geld abheben. Iya. Oke, right. Mit eine Fahrkarte Mit datif loh. mit einen Fahrkarte. Karte. Karte itu Fem, der die das ya, Kak. feminim. Mit einer. Mit einer Fahrkarte ich fahre U-Bahn. Fahre i. Kan i Fahre i. kan ini kan Ya, buat iya. sisi satu. Iya, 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 Kak. Lupa. Kan i. Fahre i. Fahre. Ya, darf ich Yap. über fahren. Vier. Mm-mm. Ohne ein Konto kann ich kein Geld überweisen. Oke, bisa kayak, bisa kan, bisa darf ya. Sama aja artinya. Yap. Mit dem Auto Good. fahre ich zur Polizei. Very good. Oke, gampang ya. Yuk, coba kita lihat sekalian terakhir yang ada di dalam 5A. Itu Ini Übungsbuch. Übungsbuch. 5A. 5. 5A ini gampang, nanti kamu kerjain sendiri di rumah. Mungkin 5C kali ya. 5C, 5C. 5C, DE. Kita kerjakan sekarang ya. 5 apa aja tadi, Kak? 5C D, E. dan E. 5C, DE. C, D, E. Ya, oke. 5C ini kita jawab bersama-sama dipasangkan. Mau baca dulu Oke. atau langsung? Oh, aku baca-baca dulu ya, Kak. Ya.
Bisa? Yuk, kita coba jawab. Yuk, kita coba jawab ya. Nomor 1. Herr Ziegler geht zur Polizei. Kira-kira apa? Kenapa dia pergi ke polisi? Well, einen Diebstahl melden will. Gut. Next, 2. Jemand hat an seiner Jacke gezogen. Dia ganti jaket. Yang C nggak jawabannya, Kak? Und ihm Und ihm seine Geldbörse gestohlen. Dan dompetnya hilang ya, dicuri. Next, try. Herr Ziegler hat keinen Ausweis. Dia tidak punya identity. weil karena der auch in der Geldbörse war. Betul ya, karena itu ada di dalamnya. Er sagt den Polizisten, dia cerita ke polisi. Bahwa Oh, das es in der U-Bahn passiert ist. berarti terakhir ya, di Polizisten schreibt alle wichtige Angaben auf ya. Polisi menuliskan seluruh keterangan pentingnya. Nah, ini langsung coba kita lihat mit oder ohne ya. Der Führerschein weg. SIM-nya hilang. Tanpa SIM-nya, Lars tidak dapat mengendarai auto. Lalu, er kann auch seine Geldbörse kein Ticket für die U-Bahn kaufen. Tanpa. Berarti Ohne seine Geldbörse ya. 3. Lars braucht Hilfe. Er ruft bla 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 Handy einen Freund an. dengan Mit seinem Handy ya. Ja, mit seinem Handy. 4. Valentina muss Job verdienen. Bla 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 Job kann sie nicht studieren. Ohne ein Aku saat ya, Kak. Ohne einen Job. Gut, ja, ohne einen Job kann sie nicht studieren. 5. Sie hat ein Vorstellungsgespräch dem Chef, tahu deh. Oke, langsung ya. Sie hat ein Vorstellungsgespräch mit dem Chef von einem Restaurant ya. Dengan seorang chef dari sebuah restoran. Yang 6. Valentina mah bla bla Handy viele Fotos von Wien. Mit Ihram. Ihram ya. Oke, nomor 1. Ich lerne nie ohne Musik. Saya tidak bisa belajar tanpa musik. Kalau nomor 2, jawaban kamu apa? Nomor 2, ich gehe nie ohne Apa aja? ohne mein Handy. Bisa ya, Kak? Boleh. Terus? Ohne mein Handy am Abend aus. Now, next. Ich fahre nie ohne mein Geldbörse im Urlaub. Ya. Ya. Terus, ada lagi? Yang Fir ya, Kak? Fir atau Fu? Kamu punya ini lagi? Itu aja yang terpikir dalam waktu dekat, Kak. Oke, good ya. So ya, das ist alles ya. Oke, tandain dulu yang belum kita jawab tadi. 3 ABC, hubung sebuah. 3 ABC, Kak. Ya, 3 ABC kan tadi kita belum kerjakan ya. Ini sebenarnya cuman
menjawab aja, menjodoh-jodohkan. Jadi tidak saya bahas karena ini tinggal bisa kamu kerjakan sendiri di rumah ya. 3 ABC, lalu 4 DE, 5 AB. Oke, Tunggu Kak, 4 DE, DE. 5 DE 5 AB. ya. Ini sisanya terserah kamu mau kerjakan, mau langsung ditulis di bukunya atau mau kamu upload di Google Drive biar nanti saya cek. Terserah karena ini isinya cuman melengkapi sama seperti yang tadi kita kerjakan. Jadi saya tidak terlalu bahas karena saya rasa kamu bisa kerjakan sendiri di rumah ya. Oke. Oke, Kak. Voor heute hast du dann noch Fragen? Alles klar? Alles klar, Kak. Oke, besok setengah 10 sampai jam 11 ya. Kita Oke. coba untuk dibaca-baca lagi, di-review lagi ya. So ja, das ist alles für heute. Dankeschön, Catherine. Bis morgen. Tschüss. Dankeschön, Kak. Bis morgen. So.